Prüfe auf Aktualisierungen. Zack, zack, WLAN aktivieren. Hotspot haben wir ja immer im Auto, den WLAN-Hotspot. So, WLAN ist wieder verfügbar. Was ist los? Es kommt nicht. Ja, der will mich nicht mehr mit dem WLAN verbinden. Ja gut, machen wir mal ein Reset und schauen mal, vielleicht nützt das etwas. Also Autopilot aktivieren geht nicht, wenn ein schwarzer Bildschirm ist. Blinken geht also auch nicht. Jetzt geht der Blinker wieder. Autopilot geht auch wieder. Obwohl jetzt das Zeichen da ist. Dum dum.
und jetzt ist er wieder mit dem WLAN verbunden. Kaum ist er gestartet. Also irgendwie ist da ein kleiner Bug drin gewesen. Ihr habt ja gesehen, die anderen WLAN hat es angezeigt, nur meins nicht. Aber jetzt nach dem Neustart scheint es zu funktionieren und es scheint da auch das Update herunterzuladen. Endlich das 2021er, das erste 2021er für mein Auto. 2021.4.11. Gibt es glaube ich erst seit dieser Woche, wenn es mir recht ist. Dann gehen wir jetzt da mal auf die Entsorgungsstelle, Werkhof, alles Zeug entsorgen. Und nachher sollte das Update dann wahrscheinlich schon bald abgeladen sein. Dann gilt es dann noch zu installieren und am Nachmittag können wir dann mal testen. Ja, was ein bisschen Seich ist, sobald man wieder losfährt, ist das WLAN wieder deaktiviert. Ich muss es immer wieder von Hand aktivieren. Das könnte jetzt auch mal ändern, vor allem für die so einen WLAN-Hotspot im Auto haben wie ich. Dann geht es immer lang, bis er da wieder den Download weitermacht. Immerhin scheint schon ein Elektroauto da am Berghof. Einfach mit 0 da. Oh, niedriger Füllstand der Scheibenwaschanlage. Oh, schon wieder der Grossservice nötig da beim Tesla. Gottfried Stutz. Ja, den kaufen wir gerade noch mal so einen Beutel nachher. Gewisse Leute sind einfach schon Bananen im Kopf. Ei. Und es ist immer noch mit 0 Byte. Was ist denn los? Warum spinnt es so heute? Das ist ja ganz extrem. Ich will einfach die Software nicht runterladen.
Gapftori mal. Ja, der will da wirklich nicht mehr runterladen. Komisch, müssen wir wahrscheinlich parkiert lassen, dass er runterlässt. Keine Ahnung, was da los ist. Ui, was ist denn das? Ui. Ui, was macht die jetzt für komisches Zeug? Boah. Feuerli machen. So, Samstag am 11 Uhr. Lidl, beide Ladestationen frei. Wie schön ist das denn? Dann können wir hier schön reinladen. Dann haben wir nachher genug Saft, um da ein bisschen Autopilot zu testen am Nachmittag. Das wird eine super Sache. Da freue ich mich schon drauf.
Ihr hoffentlich auch. Stecken wir mal ein und schauen mal, was da kommt. Für 20 kW bringt er nur noch, ne? Dann ist die Batterie noch ein bisschen kalt. Die Sonne scheint gut, von dem her. Für 30 Minuten, wie lange haben wir zum Posten? Vielleicht etwa 25, dann sollten wir wahrscheinlich etwa auf wie viel kommen? Ja, 80%. Schauen wir mal. Also, bis später. So, wieder zurück vom Posten. Sagt er da, Software-Update installieren, geht nicht. Für das müssen wir ihn trennen vom Laden. Ja, jetzt sind wir bei 67%. Eigentlich auch nicht schlecht. Ja gut, dann 67%, das lange dazu ein bisschen rumfahren, würde ich behaupten. Dann gehen wir jetzt heim. Um 12 Uhr muss ich noch schnell etwas schaffen, noch schnell so einen Security Patch installieren da für Exchange. Und dann können wir gerade das Update installieren. Genau. Dann sehen wir uns am Nachmittag wieder. Wie es spät haben.